Jonathan, du hast versucht, alles aus einem Stück zu schmieden, das weiß ich zu schätzen. Allerdings ist das Verbindungsstück sehr schwer. Man fühlt es noch. Was die Form angeht, hast du dich am historischen Vorbild orientiert. Allerdings hatte ich Schwierigkeiten, deine Waffe optimal zu schwingen. Auch wenn die Spitze nicht ganz gerade ist. Aber ansonsten schön gemacht. Phil, Jonathan, ihr habt beide fantastisch gearbeitet. Eure Hellebarden haben die Tests mit Bravour bestanden. Why can I not do it right? Und das ist Phil. Glückwunsch. Du bist der neue Champion. Jonathan, dein Abbott sagt dir, warum deine Waffe es nicht geschafft hat. Deine Hellebarde war zu schwer und unhandlich und hat sich ein wenig verbogen. Darum bist du leider